Liebe Freunde und Mitmusikanten unserer ehemaligen Band The Blackbirds, liebe Eva-Maria, lieber Walter, lieber Peter, lieber Siegfried, lieber Manni, uns allen zu ehren, habe ich heute einen kleinen Film über einen ganz speziellen Song gemacht. Gute Erinnerung und viel Freude daran. Euer Paul Heinz Er war immer mein Favorite Song und ich habe ihn viele Jahre sehr, sehr gerne gesungen. Heute habe ich ihn mit privaten Bildern hinterlegt aus verschiedenen Situationen meiner Zeit. Gute Erinnerung und viel Freude Gute Erinnerung und viel Freude Gute Erinnerung und viel Freude Wir spielten es als Romba, speziell für die Freunde der lateinamerikanischen Tänze. Gute Erinnerung und viel Freude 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 Diesen fast 20 Jahren auf der Bühne bin ich aufs Äußerste dankbar. Sie lehrten mich Contenance und diese Haltung gebrauchte ich, um im späteren Leben erfolgreich zu sein. Und ich wurde es. Und die weiße Taube in Pauls Studio gibt den heutigen ökonomischen, politischen und privaten Tipp. Freiheit ist doch ein unschätzbarer Wert. Huuu, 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 Huuu.